3, 2, 1 Ja, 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 Bau-Boys und Bau-Girls, das ist das Bau-Camp, auuuu Wenn wir so bauen, schaffen wir mindestens 5 Stockwerke Wir wollen es zusammen machen Ja, so wie immer Ich will dir was erzählen Los, schnappen wir uns den Balken Eine spannende Geschichte Eine Geschichte über beste Freunde Hey Bas, ist ein guter Platz? Du willst also in unser Team? Dann musst du erst zeigen, was du drauf hast Jetzt trink schon Oh, voll eklig Freunde, die Feinde wurden Warst du nicht immer mit Bas in einem Team? Sind die beide für dich oder für deine neuen Freunde? Das ist nicht nett, jemanden im Bau-Camp zu schikanieren Mieser Verräter Jetzt geht's nur noch drum, wer die höchste Hütte baut Die höchste Hütte Bauen, bauen, bauen Wir haben meine Balken geschulen, ich will sie zurück Den schlappen wir uns Warum machst du sowas? Etwa wegen denen? Ihr wart doch Freunde Und zertrenn mich die beiden Schicke Hütte Hey, alles ist hier möglich Wacht's mal ab Manchmal triffst du den Nagel auf den Kopf Und manchmal trifft dein Kopf auf den Nagel Und manchmal trifft dein Kopf auf den Nagel